Hoppala, Freunde. Wart emal. Ja, habt ihr einen Händler, oder wie? Die Waffen der Skaal werden nie stumpf, solange Baldor Eisenformer die Schmiede. Möge der Allschöpfer uns. Ihr habt uns vom finsteren Traum befreit. Und dafür sind die Skaal euch dankbar. Geld brauch ich. Seit einigen Monaten. Werft einen Blick darauf. Der Baldor, was hat denn der? Über 1000. Dann kriegt er von mir. Ja, na, das kauft er alles. Sehr gut. Einen Smaragd. Weg damit. Und dann hat der Quecksilber. Stahlriemen. Die Zwergenpfeile. Nimm ich da ab. Eine Spitzhacke, damit könnt ich diesen Krempel abbauen gehen. Hilft nix. Pass auf, Mann. Dafür kriegt er noch. Der ist leer. Rubine, hab ich gut, gell? Geht bestimmt nicht aus. Chefin, wo bist denn du? Serana. Moment, ich schleich mich um da. Hey, bleib da. Ja. Vorräte sind schon wieder fast aufgebraucht. Auriels Bogen. Ich könnte nach Rabenfels. Kennst du dich da aus? Nicht viel. Er taucht in geschichtlichen Überlieferungen an manchen Stellen auf. Aber man muss schon genau danach suchen. Soweit ich weiß, wurde er nie von einem Vampir geführt. Das wäre mal was Neues. Ihr habt recht, Baldor. Auriel ist einer der Götter der Elfen. Er regiert mit allen anderen im Reich von Aetherius. Soweit ich gehört habe, ist die Sonne die Verbindung zwischen ihrer Welt und der unseren. Es heißt, der Bogen beziehe seine Energie direkt aus der Sonne, weshalb er auch in dieser Prophezeiung erwähnt wird. Das weiß ich nicht. Hoffentlich erklärt es sich von selbst, wenn wir in seinem Besitz sind. Aber zu Auriel kommen wir erst später. Nun gut, dann lasst mal sehen, was ihr da habt. Pass auf, Chefin. Du kriegst jetzt von mir die Spitzhacke. Nein, geben. Jetzt. Was hat denn sie dabei? Sie hätte noch die andere Spitzhacke dabei, gell? Ich Depp. Ein Orkpfeil brauch ich. Sag mal, Chefin, brauchst du eigentlich einen Bogen? Hab ich sowas? Einen zweiten? Dravins Bogen. Ein Questobjekt. Die Holzfäller-Axt. Gib ihr. Ein Speer. Brauch ma nit. Der Stab des Hexenzorns. Kann sie haben. Na gut, wart einmal. Das erste. Nach Nahrung treibt die Tiere gen Norden. Ja, pass auf, Mann. Der Aschenfall im Süden tötet. Ich habe dem jungen Nikolas gesagt, dass die Welt hinter unseren Ländereien kein Ort für ein Skaal ist. Aber er hört nicht auf mich. Die Maske mit Ebenerz. Die Großen, die sie jagen, folgen. Wenn sie hungrig genug sind, werden sie sich gegen uns wenden. So ist der Dinge. Wir müssen vorbereitet sein. Immerhin hat die Jagd. Shevayn, ge me wikto. Möge der Allschöpfer uns vor den finsteren Mächten beschützen, die die Skaal ergriffen. Was? Ist alles in Ordnung mit euch? Ihr seht aus, als würde euch gleich schlecht werden. Schlecht werden? Ab und zu speib ich mal. Wer ist da? Tarstan. Ich kam her, um die Geschichte von Solstheim zu erforschen. Doch die Skaal faszinieren mich am meisten. Studieren kann er allort. Wo war denn der Chef? Meister, hol ihn dir. Jeden Winter rückt die Asche von den wütenden Bergen näher. Die Asche des Roten Bergs hat das Land krank. Wobei, wahrscheinlich ist er da drin. Seid willkommen, Freund der Skaal. Es sind schon viele Winter vergangen, seit mein Ehemann zum Allschöpfer. Unter anderem habe ich Brot, das ich gerade heute Morgen frisch gebacken. Möge die Sonne eure Wege erhellen. Eine Schamanenhütte. Oder eine Krabbe in die Wind genagelt. Storn, wie schaut's denn aus? Pennt um die Zeit? Aufstehe. Die Luft hat sich verändert. So ist es. Ihr habt euch als wahrer Verbündeter der Skaal erwiesen. Daher sind auch die Skaal eure Verbündeten. Wenn ihr den Windstein befreit und den Bann über mein Volk gebrochen habt, könnt ihr für den Rest von Solstheim vielleicht das Gleiche tun. Damit werden wir Miraak nicht gänzlich aufhalten. Aber vielleicht können wir ihn etwas bremsen. Dabei kann ich nicht helfen. Niemand hier kann das. Ihr benötigt das Wissen, das Miraak selbst erlernt hat. Ihr müsst mehr über dieses schwarze Buch herausfinden. Das war in Miraaks Besitz. Es sieht nicht aus wie etwas vom Drachenkult. Es ist ein finsteres, unnatürliches Ding. Ich will nichts damit zu tun haben. Aber der Zauberer der Dunkelelfen, Neloth, er kam vor einiger Zeit zu uns und fragte nach schwarzen Büchern. Ich glaube, dass er sehr viel über sie weiß. Vielleicht sogar zu viel. Sucht ihn im Süden. Seid vorsichtig, Drachenblut. Hier ist etwas anderes am Werk. Geht nick, gibt nick. Kennt Bayer nick. Der Neloth. Sprich mit Neloth. Er sucht ebenfalls nach ihnen. Er hat sogar schon eins gefunden. Er hat es mir gezeigt, als er hierher kam. Also sind die Drachen zurückgekehrt. Nun, die Skaal haben Schlimmeres überlebt. Ja, Mann, was is? Gut. Freunde, Schluss mit den Schauergeschichten. In diesen finsteren Zeiten brauchen wir die Führung des Allschöpfers. Die Kinder des Allschöpfers. Hat der was? Nick, gell? Arme Sau. Ich bin schon seit vielen Jahren an Storns Seite und lerne seine Weisheiten. Der Sonnenstein, Tierstein, Erdstein und der Wasserstein. Zeig dir mal die an. Schon, gell? Einer war da drunten. Der Wasserstein, der trifft die ganz gut. Da muss ich eh hin, die. Neloth. Ja, wo haust denn der? Bei der vor mir. Da befindet sich nur so ein Grab, gell? Da kann's vielleicht en Spruch geben. Das heißt, wir müssen um. Sag mal, Vilkas und Serana. Bock auf bergab? Schon, oder? Geht schon mal. Zur Abwechslung. Über den Hang. En Kater kann das. Sperrt owi, ja? Kann nix mehr passieren. Banditen oder Piraten, mir wurscht. Erschlagen tu ich trotzdem. Warte, wie schaut denn aus? Raff oder plätschern? Raff, na gut, erschlagen. Bandit halt. Nicht zu erwarten. Chefin? Was? Warte! Du Rindviech. Wo ist denn? Kannst du schwimmen? Ja, Baby, schaut denn aus? Traust du nimmer? Feige erschlagen, gell? Beim Schönheitsbad. Nordruin, sogar älter als ich. Chefin, nicht meckern, wir marschieren nur rein. Sind wie damals, als ich noch ein Mädchen war. Wenn die grad zuwart. Oh Gott. Mir wurde immer gesagt, ich solle Ja, Horka, möchtest du was? aus dem Weg gehen. Der Freund oder wie? Jetzt weiß ich auch, warum. Ja, hat er denn noch einen Key? Magst du fast bezweifeln. Chefin, wie schaut denn aus? Einen Key haben die nicht. Scheiße. Vielleicht sollt ich. Wie schaut da drinnen aus? Wenn wir das ausbauen. Das Schloss knacken. Lehrling. Experte. 75 hätten wir, gell? Das heißt, wenn wir aufsteigen, bauen wir das aus. Dann machen die Damen uns leichter. Das heißt, wir fliegen jetzt einmal zum Tierstein. Weil das Meisterschloss ist ein bisschen anstrengend. Der Tierstein. Wenn, dann da drüben. Doch nun wirkt er durch sie. Was ist los? Ach so. Und wahrscheinlich wird auch nur. Soll ich den Goblin da schlagen, oder wie? Besessene Goblins. Gut, das. Blick mal, oder wie? Das wird euch eine Lehre sein. Wir töten. Gleich haben wir die Kreaturen. Moment. Gleich wieder switchen. Schleicher, ja gut, der kummt doch net. Den schleichen mer mal her. Rein in die Gripp. Na gut. Hon i droschen. Hey, du hier. Respekt, sog i. Der Goblin, bist du braver dafür? Braver Goblin. Do drüben is der Sonnenstein. Do draußen war do noch was schön. Mir sollten vielleicht, wobei, mir machen gleich den do. Oder mir handeln erst einmal. Wir benötigen erstmal einen Händler. Dieses Geräusch. Ich bin hier nicht alleine. Bei den Göttern, schon wieder. Komisch, no? Panik. Vilkas, Serana, was is denn los? Do kann i sau do. Jeder schiebt do Panik, eh. Die Panik von dem Kater. Schnappt sie euch. Tötet sie. Bei der Mutter, du willst was. Hattet ihr Glück auf eurer Suche nach Esmond? Mallory, selbstverständlich. Ich habe ihm gesagt, dass er da nicht hinaufgehen soll. Hört sich an, als hätte der Dummkopf bekommen, was er verdient hat. Hier, nehmt diesen Schlüssel. Geht in mein Haus und schließt die Tür im Keller auf. Nehmt euch heraus, was ihr gebrauchen könnt. Ich habe keine Verwendung mehr dafür. Selbstbedienung, ganz gut. Bringt mir eure Waffen und Rüstung. Ich repariere. Aber warte mal. Ihr wart ein guter Freund für mich. Die besten Waffen und Rüstung. Der hat doch ein Geld. Und wenn er Geld hat, dann muss ich ihm das abknüpfen. Die Blutsgallenklinge. Weil die könnte man. Na, kann ich nix. Am Vilkas kann ich ja nix geben. Brauch ich das Schwert noch? Eigentlich nicht, oder? Das Questobjekt? Ah, nee, geh weg damit. Die Schattenkapuze. Den brauch ich noch. Und die Maske. Lautlos bewegen. Rüstung 45. Aktuell hob ich. Erhöht allerdings meine Tragfähigkeit. Scheiße. Gibt nicht eine Mischung aus beiden? Wär mir lieber. Die Giftresistenz. Nein, Mann, gib ich nicht ab. Bringt mir eure Waffen und Rüstung. Ich repariere sie euch. Hey, du bist. Ihr seid auf dem richtigen Weg, seit ihr die Minen wieder geöffnet habt. Verderbtes. Vom Blut her gar nicht so schlecht. Die Tür im Keller. Was gibt noch? Das Haus des Chaos. Geldbeutel. Sei runziges Bett. Aber hallo. Konnt alles brauchen. Eine Blackguard-Rüstung. Also, wie schaut denn aus? Sammelt der Geldbeutel. Der Krempel do. Den verkauf ich. Hilft nix. In meiner Gier. Meiner Gier brauch ich alles. Glover Mallory heiße ich. Wenn ihr einen Schmied sucht. So, mit die Rüstung. Bessere Preise. Erhöht die Tragfähigkeit um 50. Aha. Wurm. Das schaut mir einfach besser aus. Jetzt, wenn ich die noch verbessert, einen der besten. Dann schaut noch besser aus. Besser als besser. Mit Leder. Auf 150, jawohl. Gut is, ich hab kein Leder mehr. Lass uns nach drin gehen oder in eine Höhle. Nein. Ihr seid auf dem richtigen Weg, seit ihr die Minen wieder geöffnet habt. Glover, hast du Leder? Habt es, entweder euch gefällt der Funken, werft einen Blick darauf. Leder, natürlich nix. Wobei doch. Ich nemm mal sechs Stück. Sechs mal Leder. Bringt mir eure Waffen und Rüstung. Ich repariere sie euch. Schlossknacken um 40 %. Ja, pass auf. Stahl. Zwergische. Ich glaub, ich zieh mich um. Blackguard. Also die Rüstung auf jeden Fall, oder? 138. 150. Erhöht die Tragfähigkeit um 50 Punkte. Und die hat 35. Das heißt, die nehmen wir. Ebenerz. Motor Mero. Wollt ihr euch schützen oder Schaden austeilen? Du kriegst von mir gleich mal die Rüstung. Die brauch ich nimmer. Meine Elfenrüstung, wo is die? Mag er die nix? Diebesgildenrüstung, wobei die brauch ich eh nix. Na, die was. Weg damit. Und meine Stiefel. 35. Erhöht den Taschendiebstahl. Brauchen wir das? Nee, oder? Und die Kapuze. Keine Kohle mehr. Was is denn die wert? Über 1000. Schlossknacken, 15er. 40 %. Okay, Mann. Sind wir zufrieden. Bringt mir eure Waffen und Rüstung. Ich repariere sie. Steht bei dir? Dass ich noch einmal jagd. Beim letzten Mal wärt ihr fast umgekommen. Draufgeschissen. Eine Freude, einen Mann wie euch vorbeilaufen zu sehen. So, wir laufen jetzt zu dem Stein. Eure Taten waren ein wahrer Segen für uns, Zevlin. Und der Stein befindet sich irgendwo in der Richtung. Da hinten.